Ein Lagerfeuer unter dem Wüstenhimmel. Der Sand strahlt noch die Hitze des Tages ab, während die Luft langsam abkühlt. Ein junger Mann sitzt vor dem Zelt, das Gesicht zerfurcht von der Sonne, die Wangen eingefallen, die Augen tief in ihren Höhlen. Er sieht älter aus, als er in Wirklichkeit ist. Mit einem Stock stochert er in der Glut. Doch eigentlich lauscht er dem Gespräch der Älteren drinnen im Zelt. Sie reden mit Mose, ihrem Anführer. Der junge Mann vor dem Zelt, der hört nicht viel, doch ein Wort, das dringt immer wieder an sein Ohr. Manna. Manna. Was ist das? Als das die Israeliten sahen, sagten sie zueinander: Was ist denn das? Da sagte Mose zu ihnen: Das ist das Brot, das Gott euch zu essen gibt. Und das ordnet Gott an. Sammelt davon so viel, wie jeder zum Essen braucht. 1 Krug je Kopf. Jeder darf so viele Krüge holen, wie Personen im Zelt wohnen. Die Israeliten taten es. Und sie sammelten ein, der eine viel, der andere wenig. Und als sie die Krüge zählten, hatte keiner, der viel gesammelt hatte, zu viel und keiner, der wenig gesammelt hatte, zu wenig. Jeder hatte so viel gesammelt, wie er zum Essen brauchte. Mose sagte zu ihnen: Davon darf bis zum nächsten Morgen nichts übrig bleiben. Doch sie hörten nicht auf Mose, sondern ließen einiges bis zum Morgen übrig. Und da fing es an zu stinken und vergammelte. Der junge Mann am Lagerfeuer hat anderes erwartet. Brot vom Himmel. Das klingt doch nach großen Festtafeln, nach Tischen, die sich unter dem Essen biegen. Gott hingegen mutet in dieser Erzählung seinem Volk ein Wunder zu, das mit Arbeit verbunden ist. Sie müssen selbst etwas tun, einsammeln, jeden Tag aufs Neue. Und immer nur so viel, wie sie für den einen Tag benötigen. Würde ich mich darauf einlassen? Würde ich nur so viel sammeln, wie ich kann und Vorräte anlegen? Wie viel soll ich denn sammeln? Wenn Gottvertrauen und gesunder Menschenverstand sich gegenüberstehen, dann packe ich mir die Taschen voll. So ehrlich muss ich schon sein. Und es ist beeindruckend, wie Gott darauf reagiert. Er wird nicht zornig, es gibt kein himmlisches Donnerwetter. Gott scheint sich nicht angegriffen zu fühlen vom Handeln seiner Menschen. Ja, das Manna wird schlecht. Ja, die Menschen müssen erneut sammeln, so wie alle anderen auch. Mehr aber auch nicht. Gott, so scheint es mir, Gott hat Verständnis für diese Zwickmühle zwischen gesundem Menschenverstand und Gottvertrauen. Und er zeigt seinem Volk jeden Tag aufs Neue, dass er sich kümmert. Die tägliche Portion Manna zeigt, Gott ist da für seine Menschen. Ich frage mich, ob sich die Israeliten an das Manna nicht auch gewöhnt haben im Laufe der Zeit. Und das, was sich aus heutiger Perspektive wie ein Wunder annimmt, ob das nicht irgendwann ganz anders aussieht, wenn man in der Situation drinsteckt. Stellen Sie sich mal vor, Sie wären in der Wüste. Jeden Tag gibt es Manna, jeden Tag, 40 Jahre lang, über die Dauer einer ganzen Generation. Auf dieser Wanderung, da ist niemand mehr, der eine Nudel schon mal gesehen hat oder eine Kartoffel. Und dann müssen Sie dieses Manna auch noch jeden Tag selber einsammeln, ernten und zubereiten. Wie viele Rezepte mit Manna kennen Sie denn? Nach 40 Jahren
Da freut man sich dann vielleicht auch auf ein Ende des Wunders. Manna ist die Grundversorgung, mehr nicht. Gott lässt sein Volk nicht verhungern und er lässt es nicht verdursten. Aber an die ägyptische Küche mit ihrem Schmorfleisch, den Oliven und dem Zimt, da reicht es nicht heran. Der junge Mann ist erstaunt. Jede und jeder hat so viel, wie sie zum Essen braucht. Die Ehrgeizigen und die Faulen, die Überengagierten und die in der zweiten Reihe, die Starken und die Gebrechlichen. Alle haben sie genug in ihren Krügen. Ist das nicht wundervoll? Gott geht dem Konkurrenzgedanken einfach aus dem Weg. Gottes Handeln ist ein Wunder in einer ganz besonderen Situation. 40 Jahre unterwegs in der Wüste, also ich kenne das nicht. Und ehrlich gesagt, ich bin dankbar dafür. Diese Geschichte Gottes mit seinem Volk, die ist außergewöhnlich und meinen Alltag beschreibt die nicht. Ich bin nicht auf der Wanderschaft und ich muss nicht damit planen, dass Gott mich mit Manna versorgt. Ich kann Dosentomaten kaufen. Dosentomaten, die bis 2022 haltbar sind, mindestens, ultra erhitzt und keimfrei. Wunder sind für mich nichts Alltägliches. Wunder geschehen in einer bestimmten Situation. Ich kann sie nicht einfach übertragen auf mich und auf mein Leben. Was ich in dem Wunder dann sehe, das ist Folgendes. Wenn Gott Menschen auf einen Weg schickt, dann begleitet er sie. Und diese Hoffnung, die habe ich auch für mich und für mein Leben, dass Gott mich nicht auf den Wegen im Stich lässt, mich am Leben erhält, wenn er mich in die Wüste schickt. Ich sehe, Gott gibt genug zum Leben. Auch dann, wenn mir der Rücken wehtut von der Gartenarbeit und ich früher aufhören muss. Bei Gott spielt Leistungsfähigkeit keine Rolle. Gott hält mich am Leben. Und er bringt mir so bei, ihm zu vertrauen, auf seine Begleitung zu vertrauen, auf seine Nähe, auf seine Weitsicht. Ich sehe, Gott hat das Manna nicht einfach nur geschickt. Er hat Mose darauf hingewiesen, dass er es nicht übersieht. Er hat ihm erklärt, was damit gemacht werden kann. Er hat es beschrieben. Und so glaube ich, dass Gott auch mir die Augen öffnen kann für die lebenswichtigen Kleinigkeiten, die mir vor den Füßen liegen. Für die Freunde, die mich begleiten, für eine Gemeinde, in der ich willkommen bin, für Ruhe und auch für die Abenteuer, die mir begegnen. Ich sehe einen Gott, der mich an das erinnert, was ich wirklich brauche zum Leben und der es mir gibt. Einen Gott, der mit mir Erfahrungen sammelt und der meinen Träumen hinterherjagt. Amen.